So, ich setze die auf und er sieht jetzt quasi eine 360-Grad-Ansicht von dem, was man bei uns erleben kann. Er sieht kein Spezialangebot, keinen Preis, kein gar nichts. Und das macht unseren Stand irgendwo besonders. Der erste Kontakt ist kein Verkaufsgespräch, der erste Kontakt ist ein Vertrauensvorschuss. Wie findest du das? Erschreckend gut. Und ich habe tatsächlich jetzt schon hier meine Hände an den Stuhl rangenommen, damit ich noch weiß, dass ich in der Realität eigentlich sehr sicher auf einem Stuhl sitze und nicht auf einem Motocross-Bike. Ja, ist echt cool. Das ist wirklich cool.